Ab dem Wochenende besteht große Frostgefahr, denn uns erreicht sibirische Kaltluft, womit sie verbreitet leichter, teils auch mäßiger Nachtfrost einstellt. Am Samstag haben wir es in weiten Teilen von Deutschland mit Tageshöchstwerten, haben bereits knapp unter der 10 Gradmarke zu tun und über dem Nordosten von Europa lagert Frostluft, die allmählich angezapft wird und zu uns gelangt. Bereits am Samstag stellt sich eine straffe Nordströmung ein, angekurbelt von dieser Tiefdruckzone hier und am Sonntag dreht die Strömung auf Nordost, da erreicht um sibirische Kaltluft und auch ein Höhendief ein Kaltlufttropfen, das dann für weitere Schneeschauer bis in tiefe Lagen sorgen wird. Kalt und teils winterlich am Samstag in der gesamten Südosthälfte, zum Teil Schneefall bis ins Flachland herab, große Neuschneemengen an den Alpen, nach Norden hin freundlicher und auch im Westen, aber auch hier zahlreiche Schneeregen und Schneeschauer bei Temperaturen am Alpenrand von 3 Grad und maximal 12 Grad in Nordrhein-Westfalen. Westfalen unbeständig mit dem Höhendief, dann auch der Sonntag, zahlreiche, da ist kräftige Schneeschauer und Schneeregenschauer, örtlich auch Graupelgewitter, weiterer kräftiger Schneefall an den Alpen und die Temperaturen ändern sich kaum, maximal 4 bis 12 Grad erwarten wir in der Spitze. Also da steppt der sibirische Bär dann ab dem Sonntag, denn zum Montag hin, in der Nacht zum Montag, haben wir es verbreitet mit leichtem Teil sogar messigen Frost zu tun. Im Westen und im Süden bleibt es unbeständig bei weiteren Schauern. Der Dienstag vorübergehend ein wenig freundlicher, aber am Morgen noch verbreitet frostig und dann nimmt der Tiefdruckeinfluss ab der Wochenmitte allmählich wieder zu. Wir haben es immer noch leicht frostig vereinzelt, aber es wird zaghaft ein wenig milder, am Mittwoch bereits bis zu 13 Grad im Westen. Also der Frost ist dann zum Donnerstag hin allmählich vorbei, aber es kommt vermehrt Regen auf, vor allem eben im Süden und im Osten ist dieser zu erwarten, während sich im Westen und Norden teilweise die Sonne zeigt.